Sie beobachten sie. Sie interpretieren sie, sie zehren von ihr und dann setzen sie sich hin und fügen Wörter zusammen, damit die armen Schweine, die in der Welt leben, sehen können, wie sie aussehen, wer sie sind. Warum sie leiden. Ich seh dich auf der Tanzfläche mit nem halbvollen Glas, den mit nem halbleeren daneben. Ich verabscheue Spaß und stutz mit bösem Blick die Flügel deiner Nachteulenschar, die danach Albträume plagt. Da hilft kein Baldriparan für nen erholsamen Schlaf oder Passionsblumenextrakt. Ich record mit der Präzision einer Atomresonanz. Hier keine Stereoton, sondern Tatortspuren im Takt und brauch zur Desinfektion ein paar Gallonen Sagrotan. Ich hab wie Diktatoren imperiale Ambitionen. Aber nicht auf die Herrschaft diverser Landesterritorien. Ich will nicht die Welt, ich will mittels Gedanken Annexionen. Restaurierte Weltbilder interkraniell verrohen und hol mir mit 30 schon die Hirnstammesälteste Krone. Mit gewandtester Rhetorik zieh mich an als ne Bedrohung, denn ich schick dich und all deine singlechartenden Idole zurück in die karge Wüste der Irrelevanz der Historie. Sprech ich von der Kill Your Darlings Methode, dann nicht ohne Karnivoren Partizipationen. Ich bin so anti-Spaß wie anti-Covid und am Horizont meiner einsamen Inselbegabung stranden Tote. Immer wenn du denkst, ist das Leben nicht schön, kommt der Ripper und zeigt dir seine hässliche Seite. Ich hol mir einen Stern auf dem Skinwalk of Fame und bin nicht Mr. Hollywood, ich trag das Shadowman-Zeichen. Ich hab keine Manieren, ich hab Manieren. Ich bin auf keinen Matineen, bin auf Martyrien. Und geh ich in Exil, dann im Hotel Cecil. Spar dir die Analyse meiner Allüren. Ich hasse kollektives Klatschen und verwehr mich jedem Prosit mit Oktoberfestbiermaßen. Auf Dorfplatz Schlagerpartys neben Anhängern des frohsinnigen Proletariates hab ich keine Existenzangst, aber Koexistenzpanik. Teil mit euch zwar Oxygen, doch weil wir so diametral sind, muss ich sogar danach erst einmal im Sohlebad entschlacken. Bin nicht auf den Mund gefallen, doch red in Drohgebärdensprache. Worte so verletzend, du bettelst nach Opiumderivaten. Gib mir jemand Kosenamen, danach Kommandanten gerade schon mein Ein. Atmen klingt, als würde ein Schrotgewehr geladen. Und atme ich aus, zieh ich dir so nen Scheitel, dass dein Kopf den Anschein erweckt, als würde dir ne neue Fontanelle wachsen. Ich weiß, die Welt dreht sich um eine monetäre Achse. Deshalb können wir natürlich ein Product Placement machen. Ich könnte deinen Energy zwischen paar Horrorszenen packen, zu bedrohlichem Geflacker von Petroleumstraßenlappen. Ob ich Witze mache, sieht mein Pokerface nach Lachen aus. Ich produziere sicher keine Coming-of-Age-Dramen, sondern starken Tobak mit Spuren. Bürokratischer Asche. Ich seh nicht nur schwarz-weiß, aber rote Linien missachte ich. Immer wenn du denkst, ist das Leben nicht schön, kommt der Ripper und zeigt dir seine hässliche Seite. Ich hol mir einen Stern auf dem Skinwalk of Fame und bin nicht Mr. Hollywood, ich trag das Shadowman-Zeichen. Ich hab keine Manieren, ich hab Manieren. Ich bin auf keinen Matineen, bin auf Martyrien. Und geh ich in Exil, dann im Hotel Cecil. Spar dir die Analyse meiner Allüren. Immer wenn du denkst, ist das Leben nicht schön, kommt der Ripper und zeigt dir seine hässliche Seite. Ich hol mir einen Stern auf dem Skinwalk of Fame und bin nicht Mr. Hollywood, ich trag das Shadowman-Zeichen. Ich hab keine Manieren, ich hab Manieren. Ich bin auf keinen Matineen, bin auf Martyrien. Und geh ich in Exil, dann im Hotel Cecil. Spar dir die Analyse meiner Allüren. Es ist vollkommen irre, aber das sind die einzigen Dinge, das Loch in ihrer Seele ausfüllen können. Loch in der Seele. Loch in der Seele. Loch in der Seele. Stoßen an auf